Guten Morgen und willkommen zurück zu unserer nächsten Prediction von der Schweizer Nati an der Hockey-WM. Heute steht das Spiel an: Dänemark gegen, ja, die Schweiz natürlich. Die Prediction ist ebenfalls aufgenommen worden, wie wahrscheinlich alle anderen auch, bevor überhaupt die WM startet. Aus dem Grund kann ich nichts zu den Spielen jetzt da sagen, wo die Schweiz absolviert hat, aber du kannst das natürlich. Schreib mir doch deine Meinung rein zum Spiel Schweiz Italien. Und natürlich gleichzeitig kannst du mir auch noch deine Prediction, also deine Hoffnung für wahrscheinlich der Schweizer Sieg gegen Dänemark oder einfach dein Tipp zum Spiel Dänemark-Schweiz. Und das ist der Match, wo wir eben genau jetzt werden predicten, und wir gehen rein aufs Eisfeld. Los geht's! Die Schweizer sind wieder absolut heiß, hey, und der Roman Josi, der rastet schon richtig aus und denen, wie man sie kennt, eiskalt sind sie da bereits am Warten. Hoffentlich wird das keine eiskalte Dusche für die Schweizer. Ich hoffe es so, dass sie gegen denen in echt gewinnen. Und das werden wir jetzt auch hier in dieser Prediction hoffentlich. Da gibt es jetzt nach langem Hin und Her, wo nichts daraus geworden ist, der erste erfolgreiche Abschluss. Nein, aber ein gefährlicher Abschluss. Schöner Check. Oh mein Gott. Und jetzt gerade unser Angriff vom Josi. Aber die Verteidiger, die stehen gut. Da mich. Komm, Josi, komm, Josi, komm, Josi. Da, Abpraller. Jawohl. Der Abpraller kriegen wir 1:0. Danke, Meier. Ich glaube, das so Hinterfahren ist immer so erfolgreich gewesen. Schöner Save. Also im ersten Drittel, so oder die ersten 2 Minuten ist nichts groß passiert und im zweiten, jawohl, da fängt es einigermaßen gerade gut an, denn wir erzielen es 2:0. Jetzt Achtung, denen kommen, sehr schön verteidigt, ganz schlecht gemacht, aber der Genoni, unser Goalie, ist immer wieder Verlass und auf der Hischier eben auch, aber auf deren ihrer Goalie ab und zu auch. Das nächste Goal jetzt noch nicht vom Josi, nein, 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 nein. Aber jetzt, der kommt er nämlich da durch, zack, Hammerschuss, nein, ein Metall, das ist unglaublich. Aufgepasst, wer es nicht macht, der kassiert es, aber wir haben einen guten Goalie. Ja, jetzt habe ich gedacht, ja, passiert eh nichts. Falsch gedacht, da ist der Treffer zum 1:2 von den Dänen. Egal, jetzt sehen wir ein Goal mit einem Minuspunkt und der Minuspunkt, den hauen wir ihnen direkt rein. Hey, sehr schön, da ist es 3:0 somit für uns. Ja, der nächste Treffer, der gibt 3 Punkte. Oh, schön, Goalie. Oh, schön. So, schöne Parade und jetzt ein schönes Goal. Ah, oh, jetzt hauen wir mal ab und jetzt geh rein. Jawohl, drinnen ist die Scheibe. Sieg für die Schweiz. 6:0 in dieser Prediction. Wird die Schweiz auch in echt gegen Dänemark gewinnen? Schreib mir deinen Tipp zu dem Match jetzt ohne Kommentar rein. Denn für heute war das. Ich danke dir fürs Zuschauen und wünsche dir somit noch einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao!